Der Dämon. Ich schwör beim ersten Tag der Schöpfung und auch bei seinem letzten Tag, bei des Verbrechens Schande und bei der Wahrheit ewigem Triumph. Ich schwöre bei der bitteren Qual des Niederfallens und bei des Sieges kurzem Traum. Ich schwöre bei der Begegnung unserer Seelen und bei der Furcht vor neuerlicher Trennung. Ich schwöre bei der Geisterschar, beim Schicksal der mir untergebenen Brüder und bei den Träumen leidenschaftsloser Engel, meiner niemals schlummernden Gegner. Ich schwöre beim Himmel und der Hölle, bei irdischer Heiligkeit und bei dir. Bei deinem letzten Blick, ich schwöre, und deiner ersten Träne Perle, beim Atem deines gütigen Mundes und deiner Seidenlocken Wellen. Ich schwöre bei meiner Seligkeit und meinem Leid. Ich schwöre auch bei meiner Liebe. Vergessen ist der alten Rache Stachel. Das stolze Denken legt dich ab. Heimtückischer Schmeicheleien süßes Gift wird nicht der Menschenhirn umnebeln. Mit unserem Himmel will ich mich aussöhnen, will lieben, beten und an das Gute glauben. Der Reue Tränen Spuren löschen auf meiner Stirn, die deiner würdig ist, des Himmelsfeuers Flammenmal. Soll die Welt dem Ende entgegengehen, ohne dass die Ruhe ihrer Unwissenheit weiterhin von mir gebrochen wird? Glaub mir, Tamara, ich allein hab dich begriffen und geschätzt, indem ich dich zu meinem Heiligtum erwählte und meine Macht zu deinen Füßen niederlegte. Wie auf ein Geschenk warte ich auf deine Liebe und Ewigkeit geb ich für einen Augenblick. Glaub mir, Tamara, so wie im Hass bin ich auch in der Liebe unveränderlich und groß. Ich, ein freier Sohn des Äthers, nehme dich auf in meine Sternensphäre und du wirst als Königin der Welt mir eine Gefährtin sein. Ohne Mitleid und ohne Anteilnahme wirst du auf die Erde schauen, wo es seit langem gibt kein Glück und immerwährender Schönheit Freude, wo das Verbrechen und der Galgen herrschen und kleiner Leidenschaften kümmerliches Los, wo ohne Furcht niemand versteht, zu hassen und zu lieben. Du weißt nicht, was der Menschenliebe ist, die nur Minuten dauert, die junge Aufregung des Blutes, doch die Tage fliehen und das Blut erstarrt. Wer kann bestehen gegen Trennung, gegen Versuchung durch neue Schönheit, gegen Ermüdung und die Langeweile und gegen vergeblicher Träume Rauch? Nein, nicht dir erfahre, ist bestimmt durch des Schicksals Walten schweigend in einem engen Kreis dahin zu siechen, als Sklavin eifersüchtiger Brutalität unter kleinherzigen und kalten Fremden, inmitten wirrer Ängste, fruchtlosen Hoffnungen und leerem, mühevollem Wirken. Du wirst nicht traurig betend hinter hohen Mauern verlöschen ohne Leidenschaften, gleich weit von Menschen und von Gott entfernt. O nein, du wunderbares Wesen, du bist zu einem anderen Los verurteilt. Dich erwarten andere Leiden und anderer Begeisterungen Tiefen. Lass ab von dem vergangenen Begehren, vergiss die Welt in ihrer Kläglichkeit. Die unermesslichen Abgründe stolzer Erkenntnisse werde ich dir dafür eröffnen. Die Schar der Geister, die mir dienen, lege ich huldvoll dir zu Füßen. Und Dienerinnen, leicht und zauberhaft, sind dir, o Schönheit, in Demut zugetan. Für dich vom Stern des Orients reiße ich ab die goldene Krone, umhülle mit des Sonnenunterganges Purpur deine Gestalt wie mit einem Schleier. Tränke die Luft um dich mit wunderbaren Düften aus seltener Blumen mitternächtlich Tau, und dein Gehör werd ich liebkosen mit märchenhaften Tönen. Einen üppigen Palast werd ich errichten, aus gelbem Bernstein und Türkisen, in des Meeres Tiefen werd ich sinken und hinter die Wolken fliegen. Ich geb dir alles, alles Irdische.
du sollst mich lieben. Und sein heißer Mund hat leicht ihrer bebenden Lippen samt berührt. Verführerischer Worte Blendwerk gab er als Antwort auf ihr Flehen. Machtvoll drang sein Blick tief in ihre Augen und versenkte sie, als ob in der Finsternis der Nacht ein Blitz sie traf, unabwendbar wie eines Sarazenerdolches Spitze. Der böse Geist kann triumphieren. Das tödliche Gift seines Kusses hat augenblicklich ihre Brust durchdrungen und ihres Todesschreis Gewalt zerriss das nächtlich Schweigen. In ihm war alles. Liebe, Leiden, der Vorwurf ihres letzten Atems und hoffnungsloses Abschiednehmen, Abschied von einem jungen Leben. Lieblich wie eine Pere im Traum lag sie in ihrem Sarge ausgestreckt. Reiner als des Schleiers Saum war die müde Farbe ihrer Stirn und ihre dunklen Wimpern waren für die Ewigkeit gesenkt. Doch wer, o Himmel, wird nicht sagen, dass ihr Aug nur schlummerte und, wie wundervoll, einen Kuss erwartete oder der Morgenröte helle. Doch vergeblich glitt des Tages Licht über sie als goldener Strom und in stummer Trauer haben vergeblich Verwandte sie liebkost. Nein, niemand hat die Kraft, des ewigen Todes Siegel abzureißen.